Meine Damen und Herren, liebe Freunde der liberalen Idee, ich darf Sie herzlich zu unserem ersten Kongress der FDP, der Freien Demokratischen Partei Österreichs, die Liberalen, in Wien selbstverständlich begrüßen. Ich darf Dr. Mario Ferrari-Brunnenfeld das Wort erteilen für sein Einleitungsreferat. Meine Damen und Herren, hoher Bundeskongress, liebe Freunde des Liberalismus in Österreich. Ich bin nicht unbedingt ein Freund von empathischen Worten, aber ein bisschen muss man doch bewegt sein, wenn man nach den langen Monaten der gemeinsamen Arbeit feststellen darf, dass dieser Kongress in Österreichs Innenpolitik eine historische Marke darstellt. Noch nie in Österreich hat es eine liberale Partei gegeben. Dabei möchte ich nicht die Arbeiten anderer liberalen Gruppen, die es derzeit in Österreich gibt, hinteranstellen. Aber es ist nunmehr so, dass wir als Erste uns als Partei sowohl im Innenministerium gemeldet, als auch die notwendigen Aufbauarbeiten gemacht haben. Wir haben 4 Landesgruppen gegründet, sind weitere Gründung. Das heißt, all das, was für eine Parteigründung notwendig war, haben wir getan. Und dürfen also mit Recht und Fug behaupten, dass wir, seitdem es in Österreich Demokratie gibt, die erste liberale Partei in unserer Heimat sind. Diese Gedanken zur Gründung einer solchen Partei sind nicht getragen worden durch kurzfristige Überlegungen, durch kurzfristig erfüllbaren Wunsch nach Mandaten, nach politischer Macht oder Selbstverwirklichung, sondern unsere Gründungsidee war einfach die Subsumation aller Beobachtungen in den vergangenen 10 Jahren der Entwicklung der österreichischen Innenpolitik. Wir gehen davon aus, dass wir zur Gründung einer Partei nicht so sehr Geld brauchen als eine Idee und Frauen und Männer, die bereit sind, diese Idee zu tragen. Und zwar auch unter dem viel belasteten und missbrauchten Wort idealistische Grundhaltung. Denn wie gesagt, niemand von uns kann daran glauben, sofort zu politischen Ehren zu kommen, und die vielleicht nicht einmal er sich selber anstrebt, sondern vielleicht wieder nach uns kommen als jüngere Funktionäre, dass wir das, was wir gelernt haben, was uns das anerzogen worden ist, dass das wir glauben aus unseren Erfahrungen auch unseren jüngeren Funktionären weitergeben zu sollen. Und dies, meine lieben Freunde, in einer Zeit, wo man noch allgemein von Politikmüdigkeit spricht, die für mich in Wahrheit nicht Politikmüdigkeit darstellt, sondern im besten Fall Politiker und Verdrossenheit gegenüber den politischen Gremien und Parteien darstellt. Denn wie könnte es sonst sein, dass sich so viele Menschen aus den Bundesländern dieser Idee des bisher noch nicht geübten und praktizierten Liberalismus in Österreich, dass sie sich der unterziehen? Wie ist es sonst möglich, dass es so viele Menschen gibt, gerade vorhin haben wir einen Vorsprecher der Grünen Idee bekommen, die auch nicht gerade auf Lorbeeren gebettet sind und großartig getragen werden von allen möglichen Gründen und trotzdem bereit sind, die Politik, die sie glauben machen zu sollen, sie machen. Oder wie wir gehört haben, aus Tschechien ein Vertreter einer Partei, die es bei Gott nicht leicht gehabt haben, in einem Land, wo demokratische Normen verwüstet worden sind durch viele Jahrzehnte hindurch, plötzlich dem Liberalismus Ausdruck zu verleihen. Das alles muss ja Signalwirkung haben. Muss einerseits Bestätigung für das sein, was wir tun wollen, muss aber darüber hinaus ein Signal für alle anderen sein, die da glauben, naja, in Österreich der Liberalismus ist halt so ein bisschen eine Kaffeehaftparadenpartie, ist an sich eine Totgeburt, was steckt schon dahinter, keinerlei wirtschaftliche Interessen, keine großen politischen messbaren Bewegungen, na, was soll aus dem schon werden? Wir glauben aber, dass eine Partei
er wie ein kleiner Baum in den Boden verkrallend dem Himmel entgegenreckt. Und vor allem, dass Menschen angesprochen werden, die nicht an riesige politische Gedankenpotenziale interessiert sind, sondern die einfach das Gefühl haben, dass der Mensch, wie du und ich, der Mensch auf der Straße, ein Umfeld braucht, in dem er atmen kann, in dem er leben kann, in dem er Entscheidungsfreiheit hat und in dem er sicher sein muss, dass sein Ich, sein Wesen, seine Wünsche respektiert werden und dass er einer politischen Verwaltung und Tradition gegenübersteht, die das einfach zu erkennen vermag, nicht nur zu erkennen vermag, sondern es auch nicht danach hält. Das heißt, wir gehen sehr viel von der Überzeugung aus, an etwas zu glauben, an die Unveränderbarkeit des menschlichen Bildes, an die Integrität des menschlichen Umfeldes und wenn Sie wollen, mit der Einfachstformel die Verteidigung der Freiheit für jeden Einzelnen, die dort aufzuhören hat, wo die Freiheit des anderen beginnt. Eine ganz einfache Formel und von der glauben wir ausgehend, dass unser Staat sich diesen Traditionen zu beugen haben wird, wenn wir den so erhofften Fortschritt für unsere Bedingungen in einem gemeinsamen Europa wirklich begehen. Es ist jedenfalls einem politisch interessierten Menschen nicht uninteressant, feststellen zu müssen, dass dieses Österreich, das in so vielen Dingen vorbildlich in Europa und in der ganzen Welt war, es bis dato nicht an der Liberalpartei gebracht hat. Und es ist schon interessant, wenn man ein bisschen auf das eingeht, warum das so ist. Es gibt eine Reihe von Untersuchungen, die auf das hingehen, ich werde vielleicht im Einzelnen ganz kurz darauf eingehen. Wesentlich ist für mich nur einmal, weil die Frage immer an uns gerichtet wird, wer seid denn ihr? Nur von Ferrari hat man gewusst, der war einmal ein Funktionär bei der FPÖ, von vielen anderen weiß man überhaupt nicht, was sie bisher getan haben, ob sie politisch Verstecker gespielt haben oder ob sie gar eine 5. Kolonne im Untergrund gespielt haben. Wer sind eigentlich diese Leute, die sich dieser Idee verschrieben haben, eine liberale Partei in Österreich zu machen? Es sind im Wesentlichen zwei Gruppen. Die eine Gruppe, und sie ist, und hier muss ich mit aller Deutlichkeit feststellen, die kleinere, das sind jene, die vor mehr oder weniger langer Zeit aus der FPÖ aus innerer Überzeugung ausgetreten sind. Und es sind solche, die bisher noch keine politische Heimat in Österreich finden konnten. Die sich bei mir oder bei anderen gemeldet haben, gefragt haben, was ist das, was ihr wollt, wir würden hier gerne mittun. Wir hatten bisher noch keine Möglichkeit, uns politisch zu artikulieren oder aus voller Überzeugung mitzutun. Das heißt, dass wir vorhaben, weder die FPÖ zu spalten, noch Rote und Schwarze zu uns zu bekommen, sondern wir wollen ein Auffanglager für alle jene sein, die in der innenpolitischen Situation in Österreich drohen zu verzweifeln. Wir wollen jenen ein politisches Hoffnungslicht setzen, die vielleicht schon alle politischen Parteien durchgewählt haben und von jeder enttäuscht worden sind. Und dieses Lager, meine Damen und Herren, wird von Jahr zu Jahr größer. Es ist politisch instabil und ist somit für die innenpolitische Stabilität in Österreich eine Gefahr. Es braucht nur die Entwicklung der Arbeitsmarktsituation in Österreich etwas schlechter sein. Noch sind wir immerhin zu den 10 reichsten Nationen gezählt, aber es kommen einige Prozentpunkte weniger, bereits etliche tausend Arbeitssuchende mehr machen. Und wenn sich die alle in diesem Bereich der politisch Instabilen zugesellen, ist das sicherlich in Österreich die Einladung für plump massiven Populismus im Sinne einer Stimmenmaximierung, die letztlich aber für die politische Lösung überhaupt nichts bringt. Ich selber mag vielleicht ein Musterbeispiel für jene Gruppe sein, die aus der FPÖ kamen, ganz einfach deshalb, weil es nach einem mehr oder weniger langen Prozess, ich muss es zugestehen, bei mir hat es erst 20 Jahre gedauert, bis man dahinter kam, dass in der Struktur dieser Freiheitlichen Partei, aus der wir kamen, einerseits die Voraussetzung für eine Führerpartei gegeben ist und dass andererseits die beiden Haupttragkomponenten national und liberal einfach nicht zur Deckung zu bringen sind. Das heißt, in dem Augenblick, in dem ein politisch denkender Mensch eine Absage an den Nationalismus erteilt, muss er aus der Freiheitlichen Partei oder aus jeder anderen, die ähnliche Überlegungen hat, austreten, wenn er sich nicht in die Gefahr begeben möchte,
ins neofaschistische, ich sage nicht neonazistische, sondern das neofaschistische und chauvinistische Eck abdrängen zu lassen. Es ist das unsere feste Überzeugung, und das hat uns von ersten Augenblick an gebunden, zusammengeführt, und wir hatten es also überhaupt nicht schwer, bei unserer ersten Erklärung gegenüber der Presse, bei der Einreichung unserer Parteistatut ans Innenministerium voriges Jahr am Anfang Juli, uns mit einem Satz als moderne, liberale, österreichische Partei zu deklarieren. Ich möchte gar nicht einmal auf das eingehen, welche grundsätzliche Bedeutung es hat, dass eine Partei sich mit ihrem Staatsvolk identifiziert oder es letztlich als etwas mehr oder weniger Zufälliges, nicht Autochtones zu bezeichnen, weil damit der gesamte Staatszusammenhalt ad absurdum in Frage gestellt wird. Das politische Umfeld also, von dem aus wir zur Gründung der Partei gegangen sind, war einerseits ein diffuses, ein andererseits international gesehen in Bewegung geraten ist. Ganz sicher dadurch, dass der revolutionäre Sozialismus oder besser bekannt unter dem Kommunismus überall in der Welt total in den Misskredit kam und abtreten musste von der politischen Machtbühne, dass es dort ein Vakuum gegeben hat, in dem Zusammenhang auch mit den westlichen sozialistischen Parteien gewisse starke oder mehr oder weniger starke Einbrüche gegeben hat, die natürlich ein Vakuum hinterlassen haben, das ausgefüllt werden musste. Und ausgefüllt wird es, Gott sei es geklagt, in erster Linie durch rechtsextreme Kräfte, durch neofaschistische Kräfte, durch nationalistische Kräfte. Und spätestens bei diesem Stand der Dinge muss es klar sein, wie wichtig es ist, dass man eine Partei gründet und voranbringt, die der Menschenwürde und ausschließlich dieser Menschenwürde verantwortlich führt. Und dies haben wir getan. Wir sehen uns um in Österreich, wir sehen uns konfrontiert mit einer Koalition, die sich in krampfartiger Umarmung hält und deren Kit FPÖ heißt, weil ja niemand mit einer Partei koalieren will, die unter dem Einfluss einer absoluten Führerpersönlichkeit besteht, von der man nie weiß, was er heute sagen wird und welche Konsequenzen er von Gesagten morgen ziehen wird. Das heißt, wir haben hier eine nicht stabile, sondern eine durch Gewalt zusammengehaltene Stagnierung in Österreich, die letztlich dazu führt, dass nichts gemacht wird. Die Flucht aus den politischen Verantwortungen wird sichtbar. Es werden Gremien eingerichtet, wo viele teuer bezahlte Beamte oder sonstige Leute Sitzungen abhalten und dafür Gelder bekommen, die alle dafür eingerichtet werden, dass sich der Politiker von der Verantwortung klein davonstellen darf und dann noch dazu dem staunenden Publikum erklärt, wie demokratisch er ist, weil er jetzt den Bürger selber entscheiden lassen will, was mit seinen Mitteln passiert. Und ich muss sagen, es ist immer wieder äußerst bemerkenswert, wenn man mit dem Mann auf der Straße redet, wie wenig gebildet er in politischen Dingen ist. Hier darf ich nur kurz ankündigen, mein Vertreter wird sicherlich dann nochmal später näher darauf eingehen, dass wir in unserem Tun und in unserer Aufgabe liberalistische Gedankenvorgänge aus den Studierstuben, aus den Stuben von Staats- und Wirtschaftsphilosophen herauszulösen, dass wir versuchen, Liberalismus als Feigenblatt, als Funktion für ein Feigenblatt davon zu entfernen, dass wir versuchen, den Liberalismus den Menschen klarzumachen, wie wesentlich es ist. Ich habe es vorhin schon angedeutet. Und wir werden dazu nicht nur politische Einrichtungen haben wollen und brauchen, sondern wir haben uns auch wir haben entschlossen, eine österreichische Gesellschaft für Liberalismus zu gründen, wo hauptsächlich nicht FDP-Mitglieder sozusagen von neutralem Stand und Sicht aus den Liberalismus so weit aufbereiten sollen, dass er als normale politische Kost vom Staatsbürger unseres Landes benutzt werden kann. Und nicht
so wie das gerade gestern in einem oder vorgestern im Gespräch passiert ist, dass 3 ernstzunehmende Bürger mich gefragt haben, ja, sie wissen schon, dass liberal frei heißt und frei sein heißt, aber ob das überhaupt für einen Staat notwendig ist, dass man sowas braucht, denn es haben ja alle ein bisschen irgendetwas von Liberalismus. Na gut, das, wo die Sozialisten das sagen würden, aber irgendwie würde es ja auch keine sozialistische Partei geben müssen, weil ja alle Parteien ein bisschen sozial sind. Und trotz allem ist es wichtig, wenn es auch die anderen Parteien gibt, die liberale Grundsätze und Komponenten haben. Aber es gibt keine Partei in Österreich, die ausschließlich den liberalen Erfordernissen und Prämissen verantwortlich sind, die noch dazu eine Kommission einrichten werden, die das politische Tun dieser Partei ständig auf ihren liberalen Inhalt hin überprüfen werden und sozusagen eine begleitende Kontrolle für das liberale Programm darstellen werden, um jederzeit tagespolitische Fragen dahin abzuklopfen, ob aus ihnen ein längersichtiges politisches Verhalten zu entwickeln ist oder nicht. Das heißt, unser Programm wird ein ewig junges sein, es wird aber, solange es Politik in diesem Land gibt, nie fertig sein. Und ich glaube, dass das eine der vornehmsten Aufgaben einer liberalen Partei ist, ständig zu hinterfragen. Es gibt kein Tabu für uns, aber wir hinterfragen und kritisieren auch nicht alles, um es wegzuwerfen, sondern wir sind sehr wohl bereit, Inhalte, die wir als adäquat und zeitgerecht betrachten, selbstverständlich weiterhin zu pflegen. Durch unsere Gründung also, so sind wir fest davon überzeugt, ist einiges in Österreich zuerst verlangsamt, vielleicht ein bisschen erst in der 3. und 4. Linie, aber doch unweigerlich in Bewegung geraten ist. Als aufmerksamer Leser aller möglichen Zeitungen, Tages-, Wochenzeitungen und dergleichen, muss es doch auch Ihnen aufgefallen sein, wie wenig eigentlich über den politischen Liberalismus gesprochen worden ist. Und seit etwa einem Jahr gibt es fast keine der Zeitungen, die längerfristig berichten, wo plötzlich der Liberalismus keinen Stellenwert mehr hat, sondern überall wird über den Liberalismus gesprochen, aus welcher Hinsicht auch immer. Und so glaube ich auch, in diesem Zusammenhang ist die Gründung dieses Forums, dieses Liberalen zu sehen, dass Menschen in dieser Partei plötzlich vielleicht schlagend bewiesen bekommen haben, naja, dass Liberalismus vielleicht ein bisschen was anderes ist, als wie nur, dass man sagt, man ist auch eine liberale Partei, dass das für den wirklich Liberalen schon Platz ist. Wir glauben also, dass dadurch sehr viel in Bewegung gekommen ist. Ich stimme mit Dr. Jaschwitz völlig darin überein, dass es ein Versagen von uns allen wäre, diese Stunde der Gunst für den Liberalismus in Österreich nicht gemeinsam zu nutzen. Und ich hoffe sehr, dass die politische Vernunft von allen jenen, die bereit sind, liberal zu denken und zu handeln, letztlich zu einer starken, liberalen Partei führen wird, wie immer sie heißt, wer immer sie führt. Nur unter dieser Voraussetzung glaube ich, dass wir das von Demoskopen signalisierte Ziel erreichen können, das in etwa 5 bis 15% der Wählerschaft ausmacht. Das heißt natürlich nicht, dass wir nur 5 bis 15% zur Wähl ansprechen dürfen oder sollen. Um diese 5 oder 15% zu erreichen, müssen wir 100% der Leute ansprechen. Das heißt, wir werden sehr viel zu tun haben, um alle Leute davon damit zu instruieren, welche Aufgabe wir uns vorgenommen haben. Und es wird dazu kommen, dass es wahrscheinlich noch mehrere kleinere Parteien geben wird, weil, und das habe ich in einem Referat schon vor mehreren Jahren einmal gesagt, in dem Augenmaß, in dem die Parteien mit ihren Wischiwaschi-Aussagen Randwählerschichten ansprechen wollen, in diesem Ausmaße werden sie schwammiger und unklarer in ihrem zentralen Anliegen. Und umso mehr werden zentrale Wählerschichten zum Teufel gehen und die landen dann meist nicht in einer anderen Partei, sondern in der Regel in der Partei der Nichtwähler, weil sie von ihrer angestammten Partei beleidigt sind und weil, wenn man wirklich zum Kernwähler gehört hat, der Schritt zu einer anderen Partei nur zum Teil und nur bedingt vollzogen wird, lieber geht er ins beleidigte
Das heißt also, dass ÖVP und SPÖ davon Abstand nehmen müssen, Brandwähler für sich zu requirieren, sondern sie werden ihren Stammwählern klar sagen müssen, was man will. Und davon gehen auch wir aus, dass wir unserer Wählerklientel sehr klar sagen werden, was wir wollen. Und wir werden uns nicht scheuen, zu wissen, dass es gewisse Wählerbereiche geben wird, die überhaupt nicht mit dem konform laufen, was wir sagen. Aber allein aus der Angst, ich könnte vielleicht dem einen oder dem anderen näher treten, bringt er heute schon die politische Unart, dass ich dann für alle etwas sage und es wird einfach das uralte Prinzip, dass wer allen etwas gibt, nichts gibt und wer allen Recht gibt, niemandem Recht tut, wird einfach sträflich in dargestellt. Wir wollen das mit Sicherheit nicht tun. Wir werden klare Aussagen treffen, wir haben ein Programm erarbeitet, wo sicherlich viele Dinge drinnen stehen werden, die dem allgemeinen Publikum dort und da nicht passen werden. Mit dem werden wir leben können. Wir werden dann befriedigt sein, politisch gesehen, wenn diese liberalen Wählerschichten mit dem, was wir tun und mit dem, was wir sagen, einverstanden sind. Ich werde nicht erwarten können, dass ein marxistisch orientierter oder ein christlich-sozialer oder ein deutsch-nationaler mit dem, was wir sagen werden, einverstanden ist. Hier noch eine Aussage seitens der FPÖ, die erklärt hat, wozu eine liberale Partei, wir sind ja liberal genug. Dazu bedarf es nicht einmal einer Äußerung von mir, sondern ich brauche hier nur zu zitieren, was ein ordentliches österreichisches Gericht zur FPÖ gesagt hat. Sie wäre ausländerfeindlich, rassistisch und deutschnational. Dazu brauche ich überhaupt kein Wort mehr zu sagen. Sie kann also mit Sicherheit keine liberale Partei sein. Und darüber wird auch nicht die lange Freundschaft mit Deutschen oder sonstigen Liberalen hinwegtäuschen. Für uns ist es so. Auch ein Herr Professor Simon wird daran nichts hindern, der dem Herrn Mölzer, seines Zeichens Grundsatzreferent der FPÖ, einen Persilschein über seine Unvollkommens- und sonstigen Theorien ausweist. Das ist dem Herrn Simon seine persönliche Meinung, seine politische Meinung, wie immer sie will. Nur wissenschaftlichen Grundsätzen, die dem Liberalismus verbunden sind, kann er mit Sicherheit nicht huldigen. Darüber hinaus ist es nicht uninteressant, und das wird in verschiedenen Herrn Mölzers, die es wahrscheinlich anderswo auch gibt, empfehlenswert sein, Albert Fuchs zu lesen, der in seinem Buch über die geistigen Strömungen in Österreich zwischen 1867 und 1918 unter anderem zu einem bemerkenswerten Schluss kam, wo er sagt, die Sozialliberalen und die Christlich-Sozialen waren in erster Linie österreichische Patrioten und in zweiter Linie waren sie deutsch gesinnt. Die Deutschnationalen umgekehrt, die waren immer nur deutsch gesinnt und in zweiter Linie als Patrioten, wobei sich nicht gesagt, ob sie das österreichische oder deutsche Patrioten sind. Und aus diesem Bereich heraus ziehen ja, mit Ausnahme der Grünen, der Vereinigten Grünen und von uns, alle übrigen österreichischen Parteien, die ja von gewisser Seite in Altparteien und offenbar in eine Jungpartei eingeteilt worden sind, ihr geistiges Konzept. Es wird diesen Herrschaften gar nicht klar, dass sie nach politischen Grundsätzen arbeiten, die vor 100 Jahren schon umstritten waren. Wir wollen aber mit unserer Parteigründung auf dieses Österreich eingehen, auf diese österreichische Gegenwart. Die Vergangenheitsbewältigung überlassen wir ruhig den Historikern. Wir werden mit Interesse das zur Kenntnis nehmen und lesen, was sie sagen. Unsere politische Aufgabe ist heute. Und aus diesem Heute das Morgen gemeinsam zu erarbeiten. Wir haben also keine Berührungsängste mit irgendjemandem. Wir haben niemanden unter uns, der an die Lebensfähigkeit dieses Staates Zweifel stellt, wie noch unsere Eltern, die vielleicht gar nicht aus Deutschnationalismus, sondern aus bitterer Not geglaubt haben, in einem größeren Reichsverband eher überleben zu können. Meine Damen und Herren, das haben wir alles überwunden. Die Nachkriegsgeneration, unsere Eltern, haben bewiesen, was man leisten kann in diesem Land, wenn man überzeugt ist von der Zukunft dieses
Landes, wo man überzeugt ist von seiner Leistungsfähigkeit, und wir dürfen doch alle ein bisschen stolz sein auf das, was uns umgibt. Und die ewigen Raunzer und jene, die im Bierzelten Politik mit Show und Unterhaltung verwechseln, ja gut, die werden jedenfalls Österreich nicht voranbringen. Im besten Fall den Bierkonsum und die Fleischhocker mit Würstchen verkaufen. Aber politische Ideen werden dort in diesem Dunst mit Sicherheit nicht geboren oder vorangetragen werden. Ganz kurz, vielleicht eben zu dieser Gegenwart noch einige Aussagen, die ich nur telegrammmäßig hinsagen möchte, als Leuchtpunkte unserer Überzeugung. Wir werden auf dem Boden der österreichischen Nation, die wir voll und ganz bejahen, eine Politik machen, die nach den Gesetzmäßigkeiten der geopolitischen Lage Österreichs und aufgrund unserer multikulturellen Entwicklung vorgezeigt ist. Der das leugnet, ist ein dummer Tropf. Dumm nicht einmal mit B, sondern mit B geschrieben. Denn niemand kann es leugnen, unsere zentrale Lage, die wir in Europa haben. Niemand kann leugnen, dass wir in Europa unseren Beitrag geleistet haben und daher auch zu leisten haben werden. Und einfach so zu tun, dass da alles rundherum in der Arena passiert und wir vielleicht irgendwo auf der Proszenium-Loge dort unseren Wein trinken, während in uns anderen niemand Wort kauft oder unsere eigene Butter ranzig werden lassen, die werden dann am ersten zu jenen gehören, die sagen, wir haben schon immer gesagt, dass es so nicht geht, dass wir in der EG drinnen sein müssen. Wir lassen uns hier nicht irre machen. Wir machen der Opposition in diesem Fall überhaupt keinen Vorwurf, sie soll tun und lassen, was sie will. Nur eines, der Regierung ist ein Vorwurf zu machen. Der Regierung ist ein Vorwurf zu machen, dass sie eine Diskussion zulässt, dass es so ausschaut, als wenn eine Reihe von Briefmarkenhändlern je nach österreichischen oder beziehungsweise in einem europäischen Land verschieden seine Marken sammeln möchte und nach den Absätzen seiner gesamten Marken sich umschaut. Hier gehört es, und es ist ja fast schon ein Fortschritt, dass wir eine Staatssekretärin für Europafragen haben, nur ist mir das noch zu wenig. Es muss jedem Einzelnen unwiderlegbar klar sein, und zwar emotional klar sein, meine Damen und Herren, dass es ohne der EG nicht geht. Es ist logisch, wer Oppositionspolitik nur nach Gefühl und auf den Bauch heraus macht, wird, nachdem Bauch ein jeder hat, sehr große Menschenmassen für sich deklarieren. Wer ihn auf den Verstand anspricht, wird die Geschichte schon eher lückenhaft. Das heißt, wenn ich das aber weiß, muss ich eine Gegenstrategie machen, die, wenn Sie wollen, auch mit dem Bauch verstanden wird. Die ebenfalls aus dem Gefühl heraus jedem Einzelnen klar machen muss, warum wir in diese europäische Gemeinschaft hinein müssen und ja in Wahrheit schon längst drinnen sind. Hier wird der Etikettenschwindel betrieben, wenn man sagt, wir sind noch nicht und wir können noch, weiß Gott noch was alles tun. Und hier wird dem Bürger so viel vorgeschwindelt, allerdings am meisten in der Landwirtschaft, so dass er wirklich Tränen in die Augen tritt, wenn man hört, was den Bauern dort erzählt wird, was sie sich alles erwarten oder wovor sie sich fürchten. Hier versagt meines Erachtens noch die Regierung völlig und hier wird die Politik schuld, ist eigentlich das geht mir nichts an, der Landwirtschaftsminister ist ein roter, dafür ist ein anderer wieder der Handelsminister, der ist vielleicht der schwarze Landwirtschaftsminister, ein bisschen schwarz, Entschuldigung. Hier wird parteipolitisch die Belastung verteilt und jeder ist dann an der Sache nicht schuld. Wenn man jetzt zum Beispiel anschaut, das letzte, weil es mir eine wichtige Verantwortung war als Mitbegründer dieses Ökofonds, was mit dem jetzt passiert. Nachdem der Ökofonds kaputt geworden ist, die damalige Ministerin zurückgetreten, weil sie nicht mehr zum Kaputtmachen hatte. Und jetzt wird man mit dem Tor so fertig, sodass die SPÖ sagt, na, eigentlich war es in der schwarzen Verantwortung, haben Kindeswettlegung betrieben, weil wir mit ihnen noch in der Koalition waren, haben wir das ja gemeinsam aufgebaut, das Kind. Mittlerweile sind alle guten Kräfte, die zu meiner Zeit sich dort versammelt haben, alle zum Teufel gegangen und heute kann dieses Amt nicht einmal seine Gelder oder seine ausgegebenen Gelder selber verwalten und was passiert? Flucht aus der Verantwortung, ein Privatunternehmen hat diese Mittel zu verteilen. Ich frage mich, wie soll ein Privatunternehmer politische Vorgaben machen und Förderungen machen, die einem politischen Gesamtdenken entsprechen? Er muss wie ein Kaufmann arbeiten.
Bitte, ein Kaufmann kann mit dem, wozu er verpflichtet ist, kaum Politik machen. Das ist nur eines dieser Beispiele. Und die ganze Europapolitik lässt sich da genau in diese Richtung gut hineintreiben. Man würde das weiter lieber über Privatgesellschaften überlassen und nicht selber klar und deutlich sagen, was ist. Aber auch hier geht es darum, dass die großen staatstragenden Parteien eine Angst davor haben, gewissen Randwählerschichten die Wahrheit zu sagen. Und da sagt man lieber nichts und schiebt da die Schuld auf die Opposition und auf die Unfähigkeit der Opposition. Naja, soweit sind wir wahrscheinlich schon, dass vor lauter Abtreten von der politischen Verantwortung die Opposition zum Regieren anfangen. Nur wäre das für einen Staat wahrlich eine Bankrotterklärung. Wir sind also nicht nur antinationalistisch, wir sind antikommunistisch, wir sind für einen entsprechenden Minderheitenschutz, für die EWG, ich habe es schon gesagt. Wir sind gegen staatliche und private Monopole. Wir sind so weit als möglich für die Privatisierung. Allerdings so, dass zuerst in einem großen Konsens aller politischen Kräfte in Österreich einmal festgelegt wird, was wollen wir nicht privatisieren. Und dann geht es sehr einfach, was man dann privatisieren will. Nicht umgekehrt, bei jedem wird angeschrieben. Und dann gibt es die sogenannten Scheinlösungen, dem aus dem Staat etwas herausgelöst wird, das dann in Gesellschaften kommt, wo Politiker der zweiten und dritten Generation wiederum Politik machen. Das ist jetzt unlängst wieder in Kärnten geschehen, mit der Spitalserauslösung aus der allgemeinen Verwaltung. Das wird in den Verwaltungsbayern, das sind alles ehemalige Landtagsabgeordnete, das sind solche Leute drin. Ja bitte, was glauben denn eigentlich die Leute noch, den Wähler zumuten zu können? Wann erfolgt denn wirklich einmal endlich das Aufbrausen, auch innerhalb der jeweiligen Parteien? Wann werden dort endlich einmal Verantwortliche zur Verantwortung gezogen? Von ihren eigenen Parteifreunden, aber lieber Freund, so geht es nicht weiter. Es passierte zwar wohl schon im Teil, aber noch nie so, dass man dort wirklich umzudenken beginnt. Und wir wollen mit ein Enzym sein, das in diesem Bereich bereit ist, mitzuarbeiten. Wobei wir nicht den Fehler machen wollen, den viele oppositionelle Parteien am Anfang in einem Art Mitleidseffekt sagen, wir wollen nur die brave Opposition sein, wir wollen ja eigentlich gar nichts und nur schauen, dass dem Staatsbürger nicht Unrecht getan wird. Bitte, ich fühle mich nicht als Jurist, ich fühle mich nicht als Strafverfolger, ich fühle mich als Politiker, der andere Alternativen, und zwar politische Alternativen, jenen, die vorherrschen, gegenüberstellen wollen. Wir werden also sagen, wir sind dann, wenn es der Wähler wünscht, werden wir konstruktive Opposition machen, fernab von allen verbalen Injurien und verbalen Kraftakten, sondern wir werden eine konstruktive Opposition machen versuchen. Wir werden uns das nicht scheuen, eine gute Idee, sofern sie von einer anderen Partei kommt, trotzdem als gute Idee zu bezeichnen. Und nicht deshalb, weil sie von einer anderen Partei kommt, sagen sie ist schlecht. Wir sind also so gesehen mit jedem bereit zu kooperieren, wenn es aus der liberalen Sicht heraus opportun ist, wenn es für unseren Staat gut ist. Und wir werden selbstverständlich, würden wir, wenn es möglich wäre, auch mehrheitsbildend sein. Und nicht so tun, als wir wollten päpstlich als der Papst denn sozusagen von der Kirche nichts wissen wollen, sondern nur außerparlamentarisch unser Wissen unter die Leute bringen. Ich möchte zum Schluss kommen und nur so viel noch feststellen. Wir haben viele Zeit miteinander verbracht, um diesen heutigen Tag vorzubereiten. In meinem Alter hat man ja allerdings nicht mehr vor, viele neue Freunde zu gewinnen, weil die man bisher hat, die hat man und neue kommen eher weniger dazu, sondern im Gegenteil, man hat das Gefühl, dass der eine oder andere abstirbt. Aber ich habe das beglückende Gefühl gehabt, dass ich in einer Runde von Menschen war, denen ich nicht nur politisch zugetan bin, sondern denen man auch menschlich zugetan ist. Und wenn Sie auch glauben, dass das altmodisch ist. Ich glaube, dass in einer guten politischen Partei mit Kultur auch ein freundschaftliches Gefühl gehört, von dem man ausgehen kann, dass dort und da ein Ausrutscher, den ein Freund macht, nicht sofort zu dessen Massakrierung Anlass gibt, sondern dass man dem unter Umständen hilft. In jedem Einzelnen von uns ist eine lange Reihe von Erfolg oder Misserfolg angehäuft worden. Und jeder von uns versucht das einzubringen. Und so gesehen habe ich ein ganz neues Gefühl des politischen Tuns miterleben dürfen, etwas aufzubauen und nicht etwas, was schon eine gewisse Größe hat, mühselig voranzubringen.
einziger von uns ist wirklich notwendig, auch Politik zu spielen. Und doch tun wir es in Verantwortung unserer liberalen Grundeinstellung und in Verantwortung gegenüber unserem Staat. Zeigen wir, dass es sehr wohl möglich ist, den Liberalismus aus den Denkstuben herauszulösen. Zeigen wir, dass es ohne Liberalismus in einem Staat nicht geht. Noch dazu in einem Staat, dessen Verfassung sich ausdrücklich als liberale Fassung bezeichnet. Nachzulösen in der Verfassungsverfassung. Und die Aufgabe ist aufzuzeigen, wie weit sich sein Völker aufgenommen Wir glauben aber, dass man es tun muss. Das wenige nicht der liberaler Bildung. Überzeugt bin von der Aufgabenstellung, muss es möglich sein, auch mit anderen liberalen Menschen zur gemeinsamen Aktivität zu kommen. Gehen wir also gemeinsam an die Arbeit, wo immer und was immer der Wähler will. Wir werden ihn nicht zu Worte und zu Gemüte reden, sondern wir werden ihm liberale Grundsätze, auch wenn sie vielleicht dort und da spröd sind, versuchen klarzumachen. Versuchen wir nicht Formulierungen zu finden, die den Medien gut gefallen, weil sie griffig sind. Versuchen wir weitaus eher Formulierungen zu finden, jeder einzelne von uns seinem Freund, seinem Nachbar klar machen kann und wo es ohne weiteres auch möglich ist, dass eine neutrale Presse nicht glaubt, hier Partei ergreifen zu müssen, sondern ganz einfach abendländische Ideale und politische Kultur verbreiten zu wollen. Meine Damen und Herren,